Evangelitänei, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr, erbarme dich uns. Christus, erbarme dich uns. Herr, erbarme dich uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich uns. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich uns. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich uns. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich uns. Heilige Maria. Erbarme dich uns. Bitte für uns. Heilige Gottesgebärerin. Bitte für uns. Heilige Jungfrau der Jungfrauen. Bitte für uns. Mutter Christi. Bitte für uns. Mutter der göttlichen Gnade. Bitte für uns. Du reinste Mutter. Bitte für uns. Du keuscheste Mutter. Bitte für uns. Du unversehrte Mutter. Bitte für uns. Du unbefleckte Mutter. Bitte für uns. Du liebenswürdige Mutter. Bitte für uns. Du wunderbare Mutter. Bitte für uns. Du Mutter des guten Rates. Bitte für uns. Du Mutter des Schöpfers. Bitte für uns. Du Mutter des Erlösers. Bitte für uns. Du weiseste Jungfrau. Bitte für uns. Du ehrwürdige Jungfrau. Bitte für uns. Du lobwürdige Jungfrau. Bitte für uns. Du mächtige Jungfrau. Bitte für uns. Du gütige Jungfrau. Bitte für uns. Du getreue Jungfrau. Bitte für uns. Du Spiegel der Gerechtigkeit. Bitte für uns. Du Sitz der Weisheit. Bitte für uns. Du Ursache unserer Freude. Bitte für uns. Du geistliches Gefäß. Bitte für uns. Du ehrwürdiges Gefäß. Bitte für uns. Du vertreffliches Gefäß der Andacht. Bitte für uns. Du geheimnisvolle Rose. Bitte für uns. Du Turm Davids. Bitte für uns. Du Elfenbeinerner Turm. Bitte für uns. Du goldenes Haus. Bitte für uns. Du Arsche des Bundes. Bitte für uns. Du Pforte des Himmels. Bitte für uns. Du Morgenstern. Bitte für uns. Du Heil der Kranken. Bitte für uns. Du Zuflucht der Sünder. Bitte für uns. Du Trösterin der Betrübten. Bitte für uns. Du Hilfe der Christen. Bitte für uns. Du Königin der Engel. Bitte für uns. Du Königin der Patriarchen. Bitte für uns. Du Königin der Propheten. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Königin der Apostel. Bitte für uns. Du Königin der Märtyrer. Bitte für uns. Du Königin der Bekenner. Bitte für uns. Du Königin der Jungfrauen. Bitte für uns. Du Königin aller Heiligen. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Königin ohne Makel der Erbssünde empfangen. Bitte für uns. Du Königin in den Himmel aufgenommen. Bitte für uns. Du Königin des Heiligen Rosenkranzes. Bitte für uns. Du Königin des Friedens. Bitte für uns. Lamm Gottes. Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns. Oh Herr. Lamm Gottes. Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns. Oh Herr. Lamm Gottes. Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Bitte für uns. Du nimmst hinweg die Sünden der Heiligen Rosenkranzes. Gebehrerin. Auf das wir würdig werden. Der Verheißfungen Christi. Lasset uns beten. Wir bitten dich. Herr unser Gott. Gib, dass wir deine Diener uns ständiger Gesundheit des Leibes und der Seele erfreuen. Und dass wir durch die glorreiche Fürsprache der seligen, allzeit reinen Jungfrau Maria, von der Trübsal dieser Zeit, befreit werden und die ewige Freude genießen dürfen. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinderleb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. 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 Vielen Dank.